So, ich habe natürlich noch nicht genug Minecraft gespielt für heute. Ich würde gerne einfach noch. Dort sehe ich Diamant. Seht ihr den Diamant? Und ein Zombie, der stirbt. Ah, wenn du das überlebst, überlebe ich das eh auch. Hä? Ich komme mal zu dir. Wow, aber wie sehen die aus? Greener, hast du die auch verändert? Ah, Random Mobs, die sehen jetzt wahrscheinlich auch ein bisschen alle anders aus. Hä? Ah, und. Nein, warte mal. Hey, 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 Green Ray, ich habe noch einen anderen Zombie gesehen. Einen ganz speziellen, geilen, einen hure geilen. Den ich aber noch nicht möchte verraten. Und jetzt muss ich zuerst wissen, hey, ist das von den Random Mobs oder ist das einfach. Nein, jetzt ist einer verbrannt. Egal. Nicht so wichtig. Und schaut mal, wie geil jetzt die Diamanten aussehen. Hä? Das Größte. Wow, noch mehr Diamanten dort hinten. Da tönt irgendwo nach Wasser. Ich würde das gerne wissen, wo das ist. Egal. Ich habe mein eigenes Wasser. Da ist irgendwo ein Zombie am Rumbädeln. Nein! Ich bin nicht weggekommen wegen dem Wasser, ich hab doch gehört. Und da ist Nacht. Egal, ich bin ja nicht weit gewesen und ich denke, das finden wir schon wieder alles ganz schnell. Meine guten Diamanten brauche ich unbedingt wieder. So, ich habe mich auch als Creeper getarnt, wie ihr seht. Nein, da kommt schon der Nächste. Hä? Bitte? Sind das jetzt zwei gewesen? Dann bin ich einmal sicher davon gekommen. Dort ist noch ein anderer. Hä? Der sehe ich. Der. Ah, schau, das ist ein brauner. Also so ein hellbrauner. Dort ist einmal etwas rumgelaufen, ich habe aber nicht gesehen, was es war. Ja. Das Schäfchen, okay, alles cool. So. Ja. Irgendwo da bin ich rein. Ja. Da ist noch eine Spinne, die gehe ich jetzt nicht anschauen. Ich habe das Gefühl, die könnten auch noch anders sein. Gehen weg, ihr Viecher. Tuku, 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 tuku. Zeit für ein Schlückchen. Genau, rechtzeitig. Und jetzt meine Sachen. Geh weg! Wow. Haben wir das Skelett gesehen? Ja, Kriege gegeneinander. Ich gehe mein Zeug holen. Nein, jetzt habe ich mein Skelett nicht gesehen. Da. Zu viel. Was habe ich denn da? Graue Wolle, Gravel. Ich habe schon zu viel Zeug dabei gehabt. So, ah, da ist das Wasser übrigens. Hä? Wenn ich meinen Wasserkübel wieder dabei. Ach, das Umstellen wieder. Hey. Ja, ich lasse jetzt mal. Von wo ist denn eigentlich noch der Creeper gekommen? Das würde mich auch noch wundern. Aha, ah. Aha, da ist er hergekommen. Und da könnten, so wie es aussieht, noch viele Tausende mehr oben runterkommen, weil wir einfach nicht wissen, was das ist. Oder was dort oben ist. Da hat es noch ein bisschen Gültiges. Tschuhu. Diamanten. Oh. Nein, nein, nein! Ah, fuck! Nein! Hab ich jetzt geholt? Ich glaube es auch. Aber das mal Kühlis da hinten. Gut. Da kommt es mir ja fast. Bei so einer Diamantenausbeute. Das Schwert, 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 Schwert. Das vermisse ich noch. Durchschauen. Vielleicht hat es noch was am Rand. Ah. Jetzt habe ich recht Angst gerade zum Sein. Aber wir sind aus einem ganz speziellen Grund da unten und das ist der. Ja, gell, mit Diamant geht es so lang. Hallo? Geht die Eisen gleich lang? Ah, nein. Ein bisschen länger. He? Oder gleich lang. Könnte wirklich gleich lang sein. Egal, es ist auch nicht wichtig. Komm. Ja doch, eigentlich ist es schon wichtig, weil ich habe einen Diamant picken, dass es schneller geht, das Zeugs. Das ist übrigens meine Obsidianfarm. Nein, aber so geht es schon recht gut. Also wenn du mal Obsidian brauchst, schnappst du einen Kessel und gehst runter. Dann muss man angewöhnen, die Fackel ein bisschen aufhängen. Nirgends Redstone. Dort vorne habe ich doch gesehen. Nein, das ist Eisen im Boden. He? Ja, laufen wir doch mal weiter auf dem Lava. Vielleicht finden wir noch was Tolles. So wie ein Creeper, der einem auf den Kopf wird gumpen. Dort ist Tolles. Und noch mehr Tolles. Hey, so geil! Green Ray, also wenn ich mal etwas dringend brauche, muss man einfach ein neues Texture machen. Und dann kommt das wie ein bisschen Wetter. Dann habe ich überall das Zeugs. Also eben, ich habe jetzt schon 7 Diamanten gefunden an Stunden. Das ist mir noch nie passiert, so etwas. Ja gut, ich bin auch nicht allzu viel da unten. Ich bin auch eher ein bisschen der Bauer. Aber ich cheat's mir's nicht her. Wenn ich irgendwie eben Redstone brauche, dann hole ich mir den. Oder? Also wisst ihr, wie viel Lust ich hatte, um das Teil weiterzubauen und es einfach nicht gegangen ist, weil ich kein Redstone mehr hatte. Haben wir schon mal überlegt, so, soll ich jetzt den Cheat benutzen? Und dann habe ich gefunden, nein, sicher nicht. Du bist doch kein Pussy und kannst dir das doch noch rasch suchen, mein Möseli. Und ich dachte, ja, Exitus, hast schon recht, wir sind da nicht so Pussys. Und es ist schliesslich ein Let's Play, aber das habe ich schon jetzt genug erläutert. Man muss nicht wieder die Mami-Tirade kommen. Hallo zusammen, ich bin Exitus. Bist du aus Lava? Freut mich. Da. Ich habe Wasser. Habe ich meine Hündli? Ja, ich habe meine Hündli. Meine 37. Da. Dort ist ein Zombie. Ich hoffe, es ist der cool. Ich hoffe, es ist der cool. Ah, kann das sein, dass deine raus... Aber das wäre doch genau der geil gewesen, glaube ich. Ah, kommt dir einfach Kürbis auf dem Kopf dorthin. Nein, was ich auch sagen wollte. Kann das sein, dass es deine rausgelöscht hat, weil ich den Random Mob-Dings, Modloader, MacPatcher drüber laufen lassen habe, nachdem ich das rein tat? Ah. Wo war der Schluffi gsi? Ich habe ihn gehört verrecken. Und ihr auch. Ich weiss es. Spulen zurück. Ja, ich habe gerade recht Angst, wenn ihr wisst. Wow. Wow. Was hast du auf dem Rücken? Ist das ein Oblivion-Auge? Kann das sein? So, danke. Jetzt könnte das aber kritisch sein, weil das Teil ist noch nicht gelöscht, so wie mir ist. Ja, siehst du? Aber jetzt ist es gelöscht. He? Ja. Sollte zumindest. Ausser es ist noch weiterhin, aber ja. Die Spinnenseide lasse ich gerade liegen, das brauche ich im Moment auch nicht. Ich weiss, man könnte Wolle daraus machen. Und Pfeilbögen. Pfeilbögen brauche ich vielleicht, wenn ich meine Dispenserwand will, wirklich zu einer Dispenserwand will machen. Aber es hat noch Zeit. Und ja, Leute, hey, ich sag's mal so, die zweite Staffel, habe ich gesagt, geht nur 50 Parts, hä? Aha, es nähert sich am Ende. Allerdings habe ich gar keinen Bock auf ein Ende. Weiss nicht, die erste Staffel 100, die zweite Staffel nochmal 100. Sieht gut aus, Leute, sieht gut aus. Ich habe noch einiges vor. Und Lust habe ich auch wieder bekommen. Es hat mal eine Phase gegeben, wo ich einfach keinen Bock hatte auf Minecraft und lieber auch andere Games let's playen. Und das wird wahrscheinlich auch immer wieder so Phasen geben, wo ich mehr Lust habe auf Minecraft oder weniger. Und ich werde es aber sicher so machen, Ende zweite Staffel, dass es einfach weniger Minecraft wird geben. Also, dass es so wird sein wie ein Half-Life, wo alle 2 Tage mal eine Folge kommt oder sogar alle Wochen eine Folge. Ich weiß es noch nicht. Dann mache ich es wirklich nach Lust. Weil jetzt ist es eben so, ich mache Half-Life aus Lust, wenn ich Lust habe, mache ich es weiter. Black and White, wenn ich Lust habe, mache ich weiter. Das Limbo genauso. Nur Minecraft ist fast noch ein Müsse. Ein Müsse. Ich will meine Folgen pro Tag haben, weil ich das gesagt habe. Ich habe meine Folgen pro Tag. Wenn ich nicht gesagt hätte, dass da immer wieder so ein paar Parts kommen, dann würde es das auch gar nicht geben. Aber ich habe gesagt, ich stehe zu meinem Wort, jeden Tag eine, und das wird es auch noch so bleiben für die Staffel. Also, und jetzt bitte hörnet, na, wie sagt man das? Setzt mir nicht die Hörner auf, wenn mal an einem Freitag oder so kein Part kommt. Ich habe auch noch ein Privatleben und ja, ich mache dann auch gerne mal Sachen für mich, oder? Ist verständlich. Und wird dann amigs auch keine Zeit haben, um noch heimrennen und eine Folge aufzuladen oder zuerst noch eine Folge aufnehmen, rendern und dann aufladen und dann noch weggehen. Also, ja, eben. Es sollte jeden Tag eine Folge kommen. Wenn ich es nicht schaffe, tut mir leid. Es wird dann aber meistens oder oft zwei Parts geben. Am nächsten Tag. Auch nicht immer. Je nachdem, was ich gerade rum habe. Und ausnahmsweise heute, weil ich einfach so am Pistons, Fiebern, Redstone Zeugs am Machen bin, dass es mir richtig Spaß macht, mache ich heute zwei Minecraft-Folgen. Weil die sind jetzt schon wieder relativ alt, sage ich mal. Die, die heute und morgen hochgeladen werden, das sind noch vom Samstag, Sonntag. Ja gut, so alt sind sie nicht, aber ich will endlich euch zeigen, was ich dort gemacht habe. Und das muss auch noch zuerst fertig sein, darum sind wir ja da. Warte, jetzt haben doch da noch irgendetwas gesehen. Ist es Eisen gewesen, nur? Ich habe nur Eisen ignoriert. Ah ja, voll, ich habe nur Eisen ignoriert. Das brauchen wir jetzt im Moment auch nicht. Ich habe noch drei Stacks da oben. Wir gehen zuerst da noch ein bisschen runter. Aber ist immer gut. Und haben wir schon ein bisschen Kohle dabei. Ich nehme noch ein bisschen Kohle mit, falls uns die Fackel jetzt dann ausgehen. Wäre nicht so lässig. 4 habe ich, 12 brauche ich noch. Ja, ich habe gewusst, eins fehlt mir noch. 16. Gut, es gibt nämlich genau wieder einen Stack Fackeln und ich habe keinen Platz verschwendet. Wow, was sind wir da wieder für eine riesen Höhle anschauen? Ey, ist so geil im Fall, ich sag's dir, das ist so geil. Ach, und schon wieder ist ein Part fertig. Ja, es macht auch mehr Spass, wenn man so Parts, wenn man hört, ah, jetzt ist wieder einer fertig, gut, fangen wir einen neuen an. Ich weiss nicht, ich habe ein längeres Durchhaltevermögen zum Minecraft spielen, sonst nach einer Stunde schalte ich dann amigs ab und finde, jetzt habe ich eh wieder 15 Folgen. Nein, es sind nur zwei. Ach, scheiße. Aber so habe ich immer den Überblick und es ist okay, es ist cool so. Aber ich wünsche euch bis zum nächsten Mal. Wir machen dann gerade dort weiter mit dieser Riesenhöhle. Peace.